Für diesen jungen Mann vielleicht den kleinen Spruch: Zeige mir deinen Personalausweis und ich sage dir, wie du heißt. Ich möchte jetzt ein Lied spielen, das ist gewidmet den Harvesterhuder Mönchen aus Hamburg. Das sind Mönche, die mittlerweile ihre eigene Fernsehlotterie haben, mit dem Titel Ein Platz an der Nonne. Oder auch Abt, Abt hat's geklappt. Aber das passt jetzt, glaube ich, nicht so richtig. Für mich hat das ein junger Mann geschrieben, der sehr dünn ist und sich auf der Wäscheleine sonnt. Er lebt gerade in Diät und isst seine Suppe aus Haftschalen. Und ich glaube, ich setze mich lieber in die Mitte, dann kann ich besser gesehen werden. Chris, nochmal, das ist umisch. Ist das nicht nett? Kleiner Applaus nochmal, da kommen wir gut über die Runden. Vielen Dank. Anschließend bringen wir ihn zurück ins Heim. Es ist gewidmet dem Bürger von Wolfenbüttel, Johann Jakob Wendehals, mit dem Titel Mit einem Messer im Rücken gehe ich noch lange nicht nach Hause. Für unsere Augenpharmazeuten The Wandering Star. Und zwar ist es ein Protestlied gegen vollendete WC-Hygiene. Spiel mir das Lied vom Code. I was born under Wandering Star. Faszinierend, ne? Ich wundere mich eigentlich, warum sie nicht klatschen. Ich dachte, nein, nein, jetzt ist zu spät. I was born under Wandering Star. Do I know where hell is? Hell is in it all. Heaven is goodbye for everyone, it's time to go. Oh, entschuldigen Sie mich. I was born under Wandering Star. Stars are your toothpicks. An dieser Stelle könnte man vielleicht das Stück unterbrechen mit dem Zwischenruf: I'm happy to be American, I'm happy as can be, I only wish that I was a dog and Nixon was a tree. Sehr schön. Recht herzlichen Dank. Ich glaube, hier macht sich so ein kleiner Anti-Amerikanismus breit. Aber das geht jetzt nicht.